Chase my dollars, make it hurt. Anlassen, das Fremdregen. Guck mal. Fremder Regen. Wer weiß, was das hier war. Und hier Netzersatz, Beleuchtung. Guck mal, hier steht sogar noch ein Fabrik. Krass. 71. Steht ja auch hier drauf, das ist identisch. Hier war ja auch 1971 Baujahr.
Ja, könnte jetzt einfach nach Hause gefahren. Das wär's, ey.